Guckst du dir an, die Pazutte, das besoffene Stück Scheiße. Man spaß die. Hollnet. Gleich kommt der Pizzamann, der auf die Straße. Dann schmeißen wir die Pizzas in die Mosel, weil wir gar keinen Hunger haben. Guckst du dich mal an. Sie meint, wer hier schimmelhaft? Kurkuma, sing mal. Zehn mal ein Mutterwitz. er war nicht lustig und deine mutter schwitzt beim kacken guckt euch doch mal die schöne landschaft hier an das jetzt so ein mädchen die kennen wir einfach mal nicht da ist die brücke dahin ist so ein wie heißt er noch mal kirche hier ist die bose tankstelle ist dahin ja nur wasser wir haben dann nicht mal ein boot um zu überleben und irgendwo hinzukommen guck für ernst guckt seht euch an